Liebe Freunde, also wie Sie wissen, dass jeden Tag wir sprechen über ein sehr schönes Thema, also nach uns. Wir entscheiden und wir versuchen auch immer neue Themen zu wählen. Und ich versuche immer, dass wir benefitieren. Zum Beispiel wir Deutsch lernen, das heißt, wir wollen nach einiger Zeit bei deutschen Firmen arbeiten. Und wir könnten vielleicht bei diesen Firmen arbeiten, wenn wir diese Firmen auskennen. Also, deshalb habe ich heute so entschieden, dass einige Firmen sollten wir vielleicht kennenlernen. Es gibt eigentlich viele Firmen, die also beste am Markt sind. Man sagt, mehr als 3000 deutsche Firmen arbeiten weltweit. Mehr als 3000 deutsche Firmen. Viele von ihnen sind eigentlich Meister und sie machen Unsummen, also großes Geschäft. In Indien gibt es auch mehr als 1000, also fast 2000 eigentlich. Aber wir kennen nur einige. Heute werden wir über solche Firmen sprechen und dann vielleicht gibt es auch mehrere Chancen, bei solchen Firmen zu arbeiten. Wer will dann beginnen? Ja, bitte schon. Ja, Lata, bitte. Entschuldigung, guten Morgen, Sir. Morgen. Ich wollte über die Adidas. Gerne, warum nicht? Bitte schon, du willst beginnen oder später? Ja. Gerne, Jetzt. du. Ja, bitte. Freut uns. Sag mal etwas über Adidas. So können Ja, wir alle, Adidas. ja, über eine Firma mindestens. Ja. Adidas heißt für Adolf Dassler. Er hat gemacht, für seine Mutter die Sportschuhe gemacht. Mhm. Und Adidas berühmt für Sportschuhe. Und was noch? So, Sportschuhe, okay. ja. Und Sportschuhe in Deutschland. Das ist berühmt Firma in Deutschland. Nicht in Deutschland, Weltweit. weltweit this Firma berühmt this Firma. Das alles über mich. Danke. Alles klar, natürlich. Also diese Firma ist wirklich sehr bekannt. Weltweit führen sie Geschäfte und wir sind auch dann also ihre Kunden, natürlich. Und wer ist ja dran? Sehr gut, Ja. Lata. Ja, Kanisk. Ja, ich möchte über meine Aussicht sagen, dass es gibt so viele deutsche MNCs oder die MNCs, die Deutschsprache oder die Deutschsprecher oder Sprecherin anwerben. Und also, sie brauchen, weil sie 24 Stunden oder rund um die Uhr arbeiten, sie brauchen dafür eine geeignete Kandidat oder eine geeignete Angestellte, der das Arbeit gut machen können. Und ja, sie brauchen gute Sprachkenntnisse, dafür braucht man gute Sprachkenntnisse, nicht nur in Deutsch, sondern auch auf Englisch also. Und ja, und die Gehalt sind sehr gut. Und wenn man in eine MNC arbeitet, so es ist auch eine gute Chance, um sich nach Deutschland umzuziehen. Und ja, und dafür bekommt er viele gute Chancen, viele gute Möglichkeiten und Gelegenheiten, in Deutschland zu arbeiten und studieren gleichzeitig. Ja, das wollte ich sagen. Dankeschön. Sehr schön, Kanisk. Okay, wer ist dran? Also wir würden heute über viele Firmen kennenlernen vielleicht. Ja, wer ist jetzt dran? Ja, Ashish. Bitte schon, gerne. So, heute spreche ich über SAP.
SAP ist ein deutsches multinationales Softwareunternehmen, das Unternehmenssoftware zur Verwaltung von Geschäftsläufen und Kundenbeziehungen herstellt. Es wurde 1972 von Dietmar Hopp mit Hilfe seines IBM-Teams gegründet. SAP steht für System Application and Products and Data Processing. Ich habe mit dem SAP-Entwickelteam zusammengearbeitet und das war sehr gute Erfahrung. Wir haben Software für Data Communication entwickelt und wir haben das SAP ERP-System verwendet. Das fortschrittlichste ERP-System. Es steht für Enterprise Resource Planning. Viele Unternehmen verwenden diese ERP-Software und viele Startups arbeiten auch an. Diese Software ist November 2080 hat es 17 Softwareunternehmen erworben. Und es wurde auch eine interessante Software, SAP S/4HANA Cloud Plattform, entwickelt. Und Apple und Microsoft sowie viele bekannte Unternehmen nutzen diese Cloud Plattform. Und die SAP Cloud Plattform wird verwendet, um in Memory-Funktionen und Microservices zu erstellen und erwähnten mobile Cloud-Anwendungen bereits zu stellen. Und jetzt SAP arbeiten an IoT, Blockchain, AI, ML und im Geschäftsjahre 2019 erzielte das Unternehmen einen Umsatz von über 27 Billionen Euro. Und das ist alles schon. Sehr gut. Also das ist ja schon, also wir haben schon über 3 Firmen gesprochen und dann diese alle Firmen eigentlich, diese MNCs, wie Sie das gesagt haben, MNCs arbeiten international, das wissen wir. Aber warum? Also wie werden diese Firmen international? Natürlich, wenn sie gutes Arbeitsklima haben und sie kümmern sich um Arbeitskollegen, und die Qualität sollte da sein, international Standard sollte da sein und dann werden diese Firmen beliebt und beliebter. Und die Kunden, sie bekommen dann auch von Nachbarländern und dann werden also langsam so groß, dass man normalerweise nicht vorstellen könnte. Diese SAP, Adidas, diese Firmen sind ja natürlich heute weltweit. Und wir kaufen auch so gerne. Also man denkt, oh, kann ich das bezahlen? Und dann, wenn die Qualität ist da, dann wir versuchen auch. Normalerweise vielleicht wollen wir die Schuhe für 500 oder 1000 kaufen. Aber wenn wir denken, nein, diese Qualität ist super groß, dann würden wir vielleicht auch 2000 bezahlen. Also das wird dann eine Marke. Und das wird Symbol, für, also in der Gesellschaft wird das dann sehr hoch angesehen. Ja, also wer ist jetzt dran? Wer will über nächste Firma bitte? Es ist so schön, dass so können wir viele Firmen kennenlernen. Diese Firmen, also manchmal, normalerweise wenn Sie eine große Firma aus Deutschland sehen, dann sehen Sie AG oder KKG oder GmbH, ja? Haben Sie sowas gemerkt? Ich würde auch darüber was sagen, dass AG bedeutet Aktiengesellschaft. Das heißt, das ist ein Public Company, okay? Aktiengesellschaft, diese werden von Leuten verkauft. Also das heißt, die Aktien werden von Leuten verkauft. Das heißt, man hat nicht eigenes oder viel eigenes Kapital. Aber wenn eine Firma GmbH ist, das heißt Gesellschaft mit beschränkter Haftung. Beschränkter Haftung bedeutet also Private Limited oder Limited Partnership.
Das sind private Firmen. GmbH sind private Firmen, aber AG sind dann Public Firmen. Okay? So könnte man vielleicht unterscheiden. KKG haben Sie auch vielleicht notiert irgendwann. KKG bedeutet auch Kommanditgesellschaft. Das heißt Limited Haftung, Limited Partnership. Okay, wer ist jetzt dran bitte? Nächste Person. Wir würden gerne über neue Firmen etwas wissen. Dann bekommen wir auch unsere Chance. Wir könnten vielleicht irgendwann bei solchen Firmen arbeiten. Wer ist dran? Haben Sie irgendwann Edeka? Ich bin dran. Okay, bitte schon. Ja, Ja, danke schön. nach Ihnen. Bitte. Hallo alle zusammen. Guten Tag. Guten Tag. Heutiges Thema ist sehr interessant, weil wir Informationen über viele deutsche Firmen von verschiedenen Personen erhalten. Deutsche Firma ist sehr bekannt in der ganzen Welt. Ich sage euch über Top 10 Firmen in Deutschland. Deutsche Post, DHL Group, BASF, Univar, Deutsche Telekom, Bosch, Siemens, BMW Group, Allianz, Daimler und Volkswagen. Deutschland wird auch das Land der Erfindungen genannt. Es gibt 3,5 Millionen Firmen in Deutschland. Meine Lieblingsfirma ist BMW, weil ich Autos von dieser Firma sehr mag. Ich möchte auch bei BMW arbeiten. Dort sind andere Firmen auch, die Audi Porsche heißt. Diese Firma ist bekannt für seine Service, Technologie und Fertigung. Das war es. Aha, also das ist sehr interessant. 3,4 oder 3,5 Millionen Geschäfte in Deutschland. Sehr schon. Das ist wirklich wunderbar. Deutschland also hat 80 oder 82 Millionen Einwohner. Okay, aber 3,5 Millionen Geschäfte. Das ist wirklich großartig. Gut. Okay, wer ist jetzt dran? Gaurav, willst du auch über eine Firma vielleicht etwas sagen? Ja, ich habe wirklich in einer gearbeitet, aber es ist nicht hier. Und damals heißt es Hexal. Und jetzt kennen wir Hexal als Novartis. Okay. Und in Indien existiert diese Firma auch. Und hier kennen wir es als Sandoz. Sandoz. Ja. Okay. Und ich habe bemerkt, dass alle diese Firmen existieren oder arbeiten oder laufen in Deutschland, weil Umwelt für Geschäft ist sehr freundlich. Und man soll nur ein Produkt haben und etwas entwickeln oder etwas finden, damit etwas Unterschiedliches ausbauen können. Zum Beispiel alle diese Firmen, die wir auf die Wand oder heute gesprochen haben, haben ihre Hauptplatz in USA. SAP oder T-Mobile, BMW oder Mercedes. Aber sie haben ihre eigene Kultur. Und es gibt ein sehr bekanntes Beispiel von Daimler und Chrysler. Chrysler und Daimler hatten sich verbunden als eine Firma. Aber dann nennen die Deutschen diese Firma als Daimler. Bedeutet Daimler und Chrysler. Das erklärt schon, dass die Deutschen respektieren nur, wie viel Mühe sie geben können. Und das ist Geheimnis, warum so viele Firmen funktionieren erfolgreich in Deutschland und warum die Deutschen sind erfolgreich. Wir alle haben Träume, die wir verwirklichen wollen und etwas machen wollen. Aber hier
können wir nicht alles führen, weil die Deutsche folgen Regeln. Und sie sind so regelmäßig, dass es gibt auch Regeln, wie man pinkeln soll. Deutschland bedeutet Regeln und Regeln zu folgen. Das ist der Grund, warum Deutschland so bekannt ist und warum Deutschland so viele erfolgreiche Geschäfte haben. Und wenn ich in Deutschland war, habe ich einmal gefunden, dass man könnte in der Zoo auch Bier trinken. Und in einigen Monaten war es verboten, aber damals haben sie auch weniger Kriminalität. Und wenn wir wie in einer deutschen Firma arbeiten wollen oder mit deutscher Kultur verbinden wollen, vielleicht müssen wir die Regeln folgen. Und die Deutschen respektiert keine Hilflosigkeit. Sie sind nicht Anhänger von Humanismus. Wir sehen so viel, dass ja, sie haben Leute von Syrien akzeptiert, aber das ist nur ein Teil von der Gesicht. Und danach haben sie es gesagt, dass ja, sie sollen Deutsch lernen. Und sie haben auch diese Leute aufgrund ihrer Malokerkraft gesucht. Und Deutsche geben nichts für frei. Und nichts kommt gratis in Deutschland. Man muss für alles arbeiten und ihre Mühe geben. Und SAP oder Volkswagen, diese Firmen, wir kennen SAP als die größte Firma von Deutschland. Aber viele wissen nicht, dass Volkswagen war die erste Firma, die eine Rakete gefunden hat. Und nach dem Zweiten Weltkrieg haben die Leute von Großbritannien und USA diese Personen und diese Firmen verboten, Waffen zu herstellen. Und deswegen kamen Volkswagen Autos zu herstellen. Volkswagen herstellte Autos früher auch, aber war eine Waffenfirma. Aber nach der Zweiten Weltkrieg arbeitet Volkswagen nur als eine Autofirma. Sehr interessant. Ich bin der Ansicht, dass wenn wir Deutschland werden wollen, dann müssen wir die Regeln folgen. Und wir haben so viel von Deutschland zu lernen. Natürlich. Wirklich. Das ist ja wunderbar. Sie haben gesagt, dass Geschäftsfreundlichkeit gibt es da. Es gibt so viele Regeln und die Menschen folgen. Ja, sie werden gehorchen. Natürlich, also wenn da 3,5 Millionen große Geschäfte gibt, das bedeutet mindestens so viele Menschen, Hauptmenschen gibt es da hinter diesen Geschäften. Und ist Deutschland erfolgreich? Wir können auch erfolgreich sein. Und es gibt große, lange Tradition. Also an einem Tag wurde vielleicht das alles nicht gemacht. So viele Menschen haben hinter das gearbeitet. Wir leider, wir träumen nur davon, bei einer Firma, bei einer deutschen Firma, bei einer amerikanischen Firma zu arbeiten. Und wenn wir eine Stelle bekommen, wir fühlen, ja, ich habe gewonnen. Und das ist alles. So groß sind unsere Träume. Warum können wir nicht? Also, wir sollten vielleicht auch sowas denken. Am Anfang, das ist schon okay, wenn wir bei einer Firma für 5 Jahre oder 10 Jahren, für 10 Jahre arbeiten, ist das okay. Aber wir sollten da nicht stoppen. Dann sollten wir vielleicht unsere eigene Firma begründen. So geht es nicht. Wir sind auch so begeistert. Und ich denke, wir haben bessere Chancen als Deutschland. Wir haben so viele Menschen,
Sie vielleicht unsere Produkte oder Dienstleistungen kaufen können. Heutzutage gibt es ja Make in India Programm. Wir sollten irgendwie, egal wo wir wohnen, wir sollten irgendwie vielleicht mehr diese Informationen nehmen. Wir müssen uns informieren und irgendwie mit etwas assoziieren. Vielleicht. Irgendwann beginnen wir damit. Okay, wer ist jetzt dran? Nächste Person bitte. Kann ich meine Meinung äußern? Sehr gerne, bitte. Ja. Hallo zusammen. Heute spreche ich über die deutsche Firma, das Siemens lautet. Es gibt viele deutsche Firmen, die weltweit arbeiten. Die deutsche Firmen immer wieder hinterlassen ihre Erwirkungen. Zum Beispiel BMW, Porsche, Siemens, Adidas, Nike, Deutsche Bank und so weiter. Aber heute spreche ich über Siemens. Ich musste zwar bei BMW arbeiten, aber ich spreche über Siemens. Siemens, das ist eine multinationale deutsche Firma. Ihre Hauptquartiere finden in Munich statt. Das ist die Firma, die längste industriell hergestellten Firmen in Europa. Das ist die Firma, die industrielle aus verschiedenen Teilen ist. Das hat von Werner von Siemens im 1. Oktober 1847 gegründet, vielleicht vor 172 Jahren. Diese Firma ist multinational, so dass sie auch in Indien Siemens Firma finden können. Die Firma hält Markterzeugung, Technologie, Medical Technologie, die Wasserreinigung, Feueralarm und so weiter. Was wir im Alltag brauchen und was die neue Technologie uns zeigt. Das Produkte hat diese Firma. Okay. Total Einkommen von dieser Firma ist 86.849 Billion Euro. In Folge 2019 berichtet. Das ist so viel. Das bietet auch für Ingenieure und Informatik-Studenten zum Arbeiten. In Folge 2019 berichtet gab es 385.000 Mitarbeiter in dieser Firma. So nach meiner Meinung, das ist eine große Firma. Die deutsche Firmen und andere multinationale Firmen immer bieten zum Arbeiten. Das war es. Ich habe nur kurz und knapp erzählt. Wir können nicht diese Firma nur in einer Stunde erzählen. Natürlich, sehr schön. Sehr schön. Vielen lieben Dank für diese Infos. Also, das ist wirklich ja richtig, dass diese Firmen sind großartig, weil sie auch aktuellste, neueste Technologie haben. Sie geben viel Geld auch für Forschung und sie versuchen immer, die Welt zu leiten, herrschen. Und dann werden sie immer größer. Okay, nächste Person bitte. Das war wunderbar. Also Siemens. Ich habe auch eigentlich bei Siemens gearbeitet in Kalkutta. Also ich habe bei Siemens gearbeitet und dann bei Bosch gearbeitet und bei Deutsche Bank gearbeitet. Also es gibt einige Firmen, deutsche Firmen auch. Sie haben viel gemacht in deinem Leben. Also ja, bis jetzt habe ich eigentlich bei 12 Firmen gearbeitet. Es tut mir leid, wenn ich so sage, dann denkt man, oh, du hast keine Stabilität im Leben. Also deshalb sage ich sowas nicht. Aber jetzt seit 10 Jahren, also ich arbeite nur bei E-Language Studio und German Speakers Club. Also jetzt gibt es Stabilität. Ja. Nächste Person bitte. Haben Sie also über EDECA gehört? EDECA ist ja auch eine Gruppe, also ein Unternehmen aus Deutschland. Das wurde im Jahr, also eine sehr alte Firma, wurde im Jahr 1898, also vor 122 Jahren gegründet in Berlin. Das ist wie, man kann sagen, Reliance Fresh. Und wie viele Filiale haben Sie? Hat jemand Ahnung? Es gibt eigentlich viele Filiale, viele Stores. Man sagt, direkt unter also EDECA gibt es mit gleichem Namen gibt es 4100 Stores in Europa. Und wenn man also alle Marken von EDECA
zusammenbringt, dann gibt es 13.646 Stores. Und das war bis 2017. So groß sind sie. Und was verkauft diese Firma? Also vieles. Man kann sagen, unter anderem Lebensmittel, Hauswaren, Obst, Gemüse, natürlich Fleisch, Käse, Säfte, Schreibwaren. Also das ist ein Supermarkt-Store, kann man sagen. Ja, es gibt vieles, aber dann Supermarkt-Store, Heimwerker, Cash-and-Carry-Geschäfte. Und nicht nur in Deutschland, also in ganz Europa funktioniert das. Natürlich, wenn da 13.646 Stores gibt, dann gibt diese Store eigentlich in ganz Europa und dann in Italien, also ist dann einen anderen Namen, Edeka Italia. In France, Edeka La France. In Spanien, Edeka Hispana. Also so, Edeka Bio, Edeka Home, Edeka Sport, es gibt so viele. Das ist wirklich ein großes Unternehmen und viele Produkte gibt es da. Also ich habe auch vielmal bei Edeka gekauft. Wenn Sie eigentlich von einer großen Firma was kaufen, dann haben Sie auch eine große, tolle Erfahrung. Es gibt dann Discounter, Kassen auch, wo man also billig Produkte kaufen könnte. Das ist eine AG und KKG, wie ich früher gesagt habe. Das ist eine private Firma. Alles ist erhältlich. Also, ja, bitte schon. Edeka, wollte ich darüber was sagen? Ich möchte erkennen, was macht die Unterschied zwischen deutsche Firma und die übrigen Firma oder die Firma der Welt? Was macht die Unterschied? Warum deutsche Firma sind erfolgreich? Warum deutsche Firma wir erfolgreich sind? Meiner Meinung nach, deutsche Firmen sind also Symbol der Qualität. Man sagt, chinesische Produkte, deutsche Produkte. Und dann verstehen Sie alles. Unterschied liegt an Qualität. Meiner Meinung nach. Die deutschen Produkte sind teuer, aber trotzdem bezahlt man gerne. Es gibt ja neueste, aktuellste Technologie. Und dieses Arbeitsklima ist auch, man würde gerne bei einer deutschen Firma arbeiten. Und sie fühlen sich auch stolz, weil sie kümmern sich auch viel für Arbeitskollegen. Ich habe schon bei deutschen Firmen gearbeitet und auch bei anderen Firmen. Also das war immer wirklich ein gutes Gefühl. Man will dann weiter und weiter arbeiten. Aber dann habe ich auch dann bemerkt, also wenn ich bei anderen Firmen, ich habe schon bei 12 Firmen gearbeitet, muss ich ganzes Leben bei Firmen arbeiten oder soll ich meine eigene Firma gründen? Und dann habe ich eigene Firma gegründet. Natürlich, man sollte ja für bestimmte Zeit nur. Das ist, okay, was sagen die anderen Freunde? Unterschied zwischen... Hallo, ja, hallo, guten Morgen an alle. Heute sprechen wir über deutsche Firmen oder deutsche Unternehmer. So, alle wissen, dass es gibt so viele deutsche Unternehmer sind da. In Indien auch gibt es so viele deutsche Unternehmer, wie zum Beispiel Saab, BMW, Mercedes-Benz, DHL. Wir alle sind sehr gewohnt, wir benutzen diese Produkte von deutschen Firmen und die sind weltbekannt, natürlich. Aber wenn wir Deutsch als fremde Sprache lernen, dann es ist auch sehr notwendig, dass wir müssen die deutsche verhandlungssicher Kenntnisse haben. Wenn wir irgendeine in deutscher Firma arbeiten wollen, dann müssen wir nicht nur deutsche verhandlungssicher Kenntnisse haben, sondern auch wir müssen außerdem speziell andere Ausbildung auch gemacht haben, wie zum Beispiel Ingenieur oder
irgend etwas. Nur wenn wir nur Deutsch lernen als Fremdsprache, dann bekommen wir keine Arbeit in deutschen Firmen. Außerdem, wenn wir andere auch Ausbildung gemacht haben, dann bekommen wir, es gibt so viele Chancen. Ich weiß, meine Klassenkameradin, wir waren in dem Kurs, sie hat Handels Deutsch Diplomkurs gemacht, dann sie hat auch C1 bestanden und dann sie beworb sich an Volkswagen in Pune und sie bekam das Job. Und jetzt sie arbeitet im Volkswagen als Projektmanagerin und letzten Jahr war sie auch nach Deutschland geflogen. Es bedeutet, sie hat C1 auch gemacht und sie die Handelsdeutschkurs auch bestanden, aber sie lernte Ingenieur. Sie ist Ingenieur auch. Deshalb bekam diese Stelle. Wenn nur Sprache vor handlungssicher gute Sprachkenntnisse geht nicht, ich möchte sagen. Und ja, die alle sind sehr bekannte Firmen und alle wollen dort arbeiten, weil die geben ein gutes Gehalt, eine Sicherheit für Leben, wenn wir dort arbeiten wollen dann. Und Adidas, Bosch, ja, sie sind sehr weltbekannte Firmen. Ja, natürlich. Also eine Sprache lernen ist keine Garantie für ein eigenes Geschäft zu führen. Aber ja, wenn Sie eine Sprache gut lernen, besonders also Deutsch, dann bekommen Sie einen Job garantiert. Hier in Indien ist fast Vollbeschäftigung. Wenn man Deutsch lernt, dann bekommt man bestimmt einen Job. Aber alle wollen oder vielleicht können nicht eigenes Geschäft. Dafür braucht man vieles. Nur Sprache ist ja vielleicht zu wenig. Das ist ja nicht genug. Es gibt auch andere Qualitäten. Ja, normalerweise, was denkt man, wenn ich B1 oder B2 bestanden wird, dann natürlich will ich irgendeinen Job bekommen. Ja, sie will bekommen irgendeinen Job, aber im Callzentrum. Das Callzentrumsstelle ist da, ich denke, das ist nicht gut Stelle. Wenn wir wollen in irgendeine bekannte und berühmte Firma oder in Unternehmen arbeiten wollen, wie zum Beispiel Adidas, Porsche oder Mercedes, BMW, dann natürlich brauchen wir außerdem Sprachkenntnisse, brauchen wir andere Spezialausbildung oder Qualifikation. Ja, genau. Nicht nur Qualifikation, eigentlich Begeisterung und dann auch solche Intelligenz und Menschen handeln, also höflich sein, genug Geld haben. Es gibt so viel, also eigentlich zu tun. Und man muss ja alles gut verwalten können, ja. Ein Freund fragt mich ständig eigentlich, er sagt, dass Devkaran, kann ich mein eigenes Geschäft führen? Ich habe ihm einfach gesagt, dass wenn du denkst, du kannst, dann kannst du. Wenn du denkst, du kannst nicht, dann kannst du nicht. Natürlich. Also niemand kommt und sagt dir, dass du bist die beste Person dafür. Das musst du selbst entscheiden. Es gibt auch Menschen, die versuchen, wenn jemand sagt und dann vergeblich. Sie erreichen eigentlich nicht das Ziel. Wenn man selbst denkt und wenn man selbst motiviert ist, nur dann eigentlich kann vielleicht ein Geschäft erfolgreich sein. Kann ich hier etwas erwähnen? Ja, bitte. Ja, ich habe auch eine Antwort. Vielleicht viele Personen mögen diese Antwort nicht. Aber der Grund, warum die Deutschen erfolgreich sind und warum wir nicht erfolgreich sind, ist viel klar. Und in Deutschland gibt es kein Reservatsystem. In Deutschland gibt es keine, die Richter sagen nicht, dass wenn du reich bist, kannst du etwas
ausgeben. Und es gibt auch in 1945 waren Deutschland, Indien und Japan in gleicher Stelle. Alles war zerstört, geräumt und wir waren in der niedrigen Stelle. Aber danach haben alle diese drei Länder zu einem anderen Weg oder ihren eigenen Weg gegangen. Und Deutschland und Japan wissen wir alle, wo diese Länder sind. Aber ja, Indien kann nicht in dieser gleichen Stelle sein, ist das, wir haben einen anderen Weg gefunden. Wir sollen alles zusammenführen und wir respektieren die Geschäftspersonen nicht. Die Geschäftspersonen in Indien sind wie ein Kriminell oder Verbrecher. Wir messen die Geschäftshändler wie eine Person eine Verbrechung gemacht hat und wie sie immer Räuber des Landes. Wir denken sowieso, dass jeder Bauer ist ja gut und jeder Geschäftshändler ist schlecht. Ja, Gaurav, hier muss hier ein bisschen widersprechen. Ja, es tut mir leid, Gaurav, hier muss ich ein bisschen widersprechen. Also, Sie haben hier 2 Punkte erwähnt. Reservation oder so. Ich denke, für Erfolg braucht man keine Reservation. Das ist keine Garantie, wenn Sie Reservation bekommen und dann sind Sie erfolgreich. Und als zweiter Punkt würde ich sagen, dass alle Geschäftspersonen sind keine Kriminelle. Wir respektieren auch Geschäftspersonen, zum Beispiel Ratan Tata. Alle respektieren ihn. Wenn diese Geschäftspersonen negative Mentalität haben und nur Geld verdienen wollen und für die Gesellschaft nicht tun wollen, dann mögen die Menschen sie nicht. Aber diejenigen, die machen, mögen die Menschen auch. Sie können das nicht so verallgemeinern. Meiner Meinung nach, Entschuldigung. Ja. Nein, ich verstehe, was Sie sagen. Aber diese Meinung ist unser Problem. Dass wir sollen etwas für die Gesellschaft machen. Das ist das Problem. Und in USA, in Deutschland ist das nicht gewöhnlich, ist das nicht erwartet. Das erwartet man nicht, dass man mag Gewinn zu verdienen, nicht für die Gesellschaft. Gesellschaft zu machen ist eine eigene Meinung. Das müssen nicht gemacht werden. Aber in Indien, wenn wir einen Unfall sehen, immer hören wir, dass es ist zu arm und deswegen sie müssen es vermeiden. Und wir sehen nicht, wer falsch gemacht hat. Aber wir sehen, wer reich ist und wer arm ist. Das ist das Problem unserer Mentalität. Dass wir haben nicht bis jetzt das verlassen, dass wir sollen Recht und Falsch sehen. Wir sehen immer, was ist, wer arm ist, wer reich ist, was man macht für Gesellschaft, was man macht für Gewinn. Eine Person, die nur für Gewinn arbeitet, ist in Indien nicht gut. Ja, richtig. Sie haben recht. Da haben Sie recht. In Indien, wir haben andere Gesellschaft. Wir können auch nicht, unser Land mit anderen Ländern vergleichen. Natürlich, wir haben andere Mentalität. Aber das bedeutet nicht schlechte Mentalität. Andere Mentalität bedeutet, wir sind anders. Eigene Mentalität. Ja. Das habe ich nie gesagt. Ja, richtig. Sie haben nicht gesagt, ja. Genau. Aber Sie haben recht. Wenn ein Geschäftsmann viel verdient, dann wird das automatisch auch für die Gesellschaft. Die anderen bekommen Jobs bei ihm. Okay? Und ihr. Dann indirekt wird serviert. Da haben Sie auch recht. Okay, Vidhi, willst du auch was sagen? Abhiranjan ist auch da, vielleicht einige Freunde noch. Oder Hafiz, wollen Sie was sagen? Freunde, das ist unsere freundliche Gruppe. Wir sollten nicht schüchtern, okay? Wenn wir etwas sagen wollen, dann sagen Sie gerne, bitte. Ja, ich stimme mit Herrn total zu, dass früher hier gesagt habe, dass niemand kann dich an deiner Anerkennung beurteilen. Der Mensch selbst kann es entscheiden, dass der Beste wird. Ja, ich stimme mit diesem Spruch total zu. Und ja, zum Beispiel, wenn ich Deutsch spreche, ich bin der
Indien. Ja, ich stimme mit Herrn Sabutotal zu also. Ja, bitte schon. Okay, wer ist jetzt dran? Wollen einige andere Freunde auch? Ja? Wenn Sie sprechen, nur dann, also lernen Sie. Ansonsten, Sie verbessern das Hören, aber dann mündlich. Mündlich sollte man auch was also dazu sagen. Es freut mich. Eigentlich, Freunde, wir haben solche Themen und manchmal nehme ich absichtlich solche Themen, damit wir also voneinander motiviert werden. Niemand kommt eigentlich. Also jemand aus Deutschland kommt nach Indien und uns zu motivieren. Wir müssen einander motivieren. Also vielleicht, wenn wir so über... Ja, bitte. Ja, guten Tag. Ja, heutiges Thema ist eigentlich deutsche Firmen, ja. Es gibt viele deutsche Firmen, zum Beispiel Bosch und Volkswagen, BMW und so weiter. Aber es gibt wenige indische Firmen, ja. Und wir sollten eigentlich darauf konzentrieren, okay? Warum es wenige Firmen weltweit sind, okay? Und wir sollen eigentlich nicht Mühe geben. Das ist eigentlich der Grund. Und wir sind abhängig von Regierungsarbeit. Und wir bereiten uns für Regierungsfirma bis 30 oder 35 Jahren. Okay, trotzdem bekommen wir nicht den Job. Und wir sollten eigentlich unsere Meinung verändern. Okay, und wir sollten nicht immer an Regierungsarbeit denken. Okay. Und wir sollten eigentlich nicht die Zertifikate respektieren. In Indien oder wir können sagen, ja, unsere Gesellschaft respektiert immer die Zertifikate. Okay, zum Beispiel er hat Magister gemacht, er hat Doktor gemacht, er hat PhD. Okay, dann sollen wir respektieren. Aber das ist nicht gut. Wir sollten eigentlich die Fähigkeit respektieren. Wenn jemand fähig ist, dann sollten wir respektieren. Zum Beispiel Schneider oder zum Beispiel Sozialarbeiter, zum Beispiel Maler. Wir sollten alle Berufe respektieren. Ja, dann können wir eigentlich Arbeitslosigkeit vermeiden. Und sie sollen auch eigenes Geschäft öffnen. Okay? Zum Beispiel Javed Habib. Okay? Javed Habib ist ein Mark in Indien. Okay? Und das ist sehr bekannt für Haarschneiden. Okay? Wir sollten eigentlich solche Marke gründen. Und aber wir zum Beispiel, wenn jemand gut Foto machen oder wenn jemand gut malen oder wenn jemand gut singen, dann wenn jemand gut singen können, dann sollten wir eigentlich solche Personen respektieren. Okay? Und in unserem Land wollen wir immer alle Dinge als frei bekommen. Das ist nicht möglich. Okay? Wir sollten eigentlich auch dafür Geld bezahlen. Ja. Und wenn wir sollten auch unsere Qualität geben. Okay? Dann können wir gute Dinge bauen können. Bauen. Ja, das ist alles. Ja, danke schön. Sehr schön, Abhiranjan. Ja, das ist ja richtig. Aber ich würde hier sagen, dass Abhiranjan manchmal es scheint eigentlich so, dass wir Zertifikate respektieren. Aber in der Realität respektieren wir nicht Zertifikate. Wir respektieren eigentlich Fähigkeiten. Wir respektieren Wissen. Zum Beispiel, hier gibt es eigentlich viele Klempner in der Nähe von meinem Haus. Aber ich kenne einen richtigen Klempner und ich versuche immer, dass sollte also zu mir kommen, wenn ich Probleme habe. Wir kennen auch einige Maurer, also diese Häuser bilden, aber wir versuchen immer die Beste. Also egal, welches Zertifikat hat.
Und zum Beispiel bei einer Firma werden viele MBAs eingestellt. Viele MBAs bekommen Jobs, aber dann 2 oder 3. Sie gehen vorwärts. Die andere verlassen das vielleicht die Firma nach einiger Zeit. Die Firma, Leute wissen auch schon, wer eigentlich fähig ist. Der bekommt dann auch Chance, also vorwärts. Meiner Meinung nach. Und du hast recht, das ist ja ein richtiger Punkt hier, dass wenn jemand gut arbeitet, dann sollten wir ihn oder sie erkennen. Gut, weiter so. Also in der Gesellschaft sollten wir solche positive Menschen, die gute Fähigkeiten haben und nicht nur Zertifikate, okay? Wir sollten sie anerkennen und respektieren. Das ist ja richtig. So könnten wir auch dann diese positive Menschen, gute Menschen, also helfen, ja, weiterzukommen. Genau, das war ja sehr wichtiger Punkt. Noch jemand? Ja, Abhi. Und das Arbeitsklima ist auch nicht gut in unserem Land. Okay? Wenn jemand eigenes Geschäft öffnen wollen, dann gibt es viele Probleme. Zum Beispiel jemand braucht auch das Geld. Zum Beispiel, wenn jemand ein eigenes Geschäft öffnen will, okay, dann droht jemand auch. Okay? Du kannst nicht hier das Geschäft öffnen oder wenn du öffnen willst, dann musst du dafür Geld bezahlen. Okay? Das ist nicht gut. Okay. Und Abhi, ja, haben Sie eigene Erfahrung oder haben Sie nur einfach von anderen gehört? Also ich bin neugierig, deshalb habe ich es gefragt. Einfach neugierig. In meinem Heimatland habe ich es so gesehen. Gesehen, ja, aber du hast auch eigene Erfahrung oder die anderen haben das gesagt? Andere haben das gesagt. Okay, gut. Also das ist sehr gut eigentlich, dass die anderen haben das gesagt, aber nicht du persönliche Erfahrung hast. Okay, vielleicht ist jetzt die Situation ein bisschen besser. Vielleicht. Also meine Freunde sagen, dass jetzt ist das besser. Vielleicht, wenn wir versuchen, dann wir sollten eigene Firma gründen. Ja. Wir sind hier 20 Personen jetzt, okay? Vielleicht, wenn wir nach 5 Jahren nochmals treffen, dann führen wir schon einige Firmen. Das könnte sein. Ja, Herr Shabu. Ja, ich möchte hier etwas hinzufügen, zum Beispiel von der Liste, die wir gesehen haben, zum Beispiel die heutige Liste, finden wir so viele deutsche Firmen, dass es ist so einfach, dass wir könnten Firma wie BSF und die Deutsche Bahn so einfach vergessen und da haben keinen gemerkt, dass ja einige fällt. Das bedeutet, dass die Deutschen haben so viele Gelegenheiten und so viele Firmen, dass vielleicht es ist einfach einige sehr bekannte Firmen auch zu vergessen, wenn wir diese bekannte Firmen sammeln wollen. Natürlich. Ja. Und die Deutschen sind auch so klug, dass vielleicht haben wir die beste deutsche Firma schon vergessen und das ist die Rothschild Group. Sie waren von Deutschland, jetzt wohnen sie in den USA und sie vielleicht die Familie oder die Gruppe hat mehr als 10 Billionen Dollar. Geschäft. Es ist größer als größte Geschäft der Welt. Aber sie haben die Geld geteilt, sodass niemand könnte sie finden oder ihr Geld finden, weil in dem Zweiten Weltkrieg hat Hitler ihr Geld und Hitler hat gesagt, dass sie sind so groß, dass sie sollten etwas zur Gesellschaft geben. Und dann haben diese Leute Deutschland verlassen. Okay. Und es gibt so viele Beispiele von Menschen, oder Firmen, die Deutschland wegen Zweiten Weltkrieg verlassen hat und jetzt wohnen sie in den USA. Und wenn wir Deutschland oder die deutsche Firmen sehen wollen, müssen wir auch diese Firmen zahlen, die jetzt
USA ein Hauptsitz hat, aber sie waren in Deutschland gegründet. Genau, richtig. Sie haben recht. Es gibt so viele Firmen, dass man alle hier nicht nennen könnte. Dafür braucht man ja. Also ich habe gesehen, irgendwo gelesen, dass 3000 Firmen sind mega groß. Also und hier wurde auch ja von jemandem das erwähnt, dass 3,5 Millionen Firmen, große Firmen, natürlich. Also das ist interessant. Wissen Sie, dass Indien war die zweite Investor Deutschland. Ich kenne nicht, wie man sagt, Investor auf Deutsch, aber Indien hat, China war auf erster Platz und dann während Indien haben so viel in Deutschland investiert. Aha, ja. Das ist toll. Wir sind die zweite größte Gruppe Länder der Welt, also, die in Deutschland so viel investiert hat. Also das bedeutet, Freunde, dass Indien auch viel Geld hat. Man investiert nur, wenn man selbst Geld hat. Also diese Inderinnen haben so viel Geld. Und wir sind schon viele Menschen. Das heißt, hier kann man richtiges Geschäft machen. Wir sollten nur Mut haben, vielleicht also gute Wünsche haben und dann können wir schon beginnen. Ja, nicht, lassen Sie bitte nicht das, also zum Schicksal, ne? Okay, noch jemand? Oder haben wir schon genug geredet? Ich freue mich, wenn ja viele dabei sind und viele also gerne sprechen. Dann bekommen wir so viele Ideen. Herr Seni, Entschuldigung, es ist nicht mit heutigen Thema zu tun, aber ich möchte von Ihnen wissen, wenn irgendeine Person in irgendeiner deutschen Firma arbeiten will, dann was für eine Tipps wollen Sie uns geben oder wie wäre das Selbstpräsentation besser sein oder wie wäre es sein? Ich denke, dass also einfach man muss ehrlich sein, man muss also Kenntnisse haben. Kenntnisse ist auf Platz 1. Niemand kann Ihnen helfen eigentlich. Wenn Sie bei einer deutschen Firma arbeiten, dann sollten Sie gute Sprachkenntnisse haben und auch dann manchmal die andere, also zum Beispiel einige Softwarekenntnisse, zum Beispiel SAP oder solche. Ansonsten ist das alles okay. Wenn Sie ehrlich hart arbeiten, gute Kenntnisse haben und positive Attitüde haben, dann kommen Sie natürlich fort. Ja. Oder vielleicht, ja, oder Shabu, willst du was sagen? Du hast auch schon in Deutschland gearbeitet. Willst du was erwarten die deutsche Firmen noch? Kenntnis regiert am die erste Platz, dann kommt Privatsphäre. Und da habe ich eine schlechte Erfahrung. Man kann keine Anruf in Deutschland aufnehmen. Und Privatsphäre ist sehr bekannt in Deutschland. Man muss immer mit Technologie laufen. Man kann nie sagen, dass das weiß ich nicht oder die Regel weiß ich nicht. Man muss immer die Regel wissen. Und da haben wir keine Wahl dagegen. Genau. Und die Deutschen sagen, auch die deutschen Unternehmen, zuerst die Arbeit, dann das Vergnügen. Sie können das nicht. Also sein, wenn Sie arbeiten, dann müssen Sie nur auf die Arbeit konzentrieren. Es geht nicht, dass Sie beschäftigen sich also ganze Zeit mit also private Sachen, das geht nicht. Nein, Herr, ich habe eine andere Erfahrung damit. Die Deutschen haben mich gesagt, dass zuerst kommt die Familie und wenn du gut mit Familie hast, dann vielleicht kannst du gut arbeiten. Und in meinem Vorstellungsgespräch auch hat die Chefin mir gefragt, dass wenn du zu Deutschland kommst, dann bringst du deine Familie oder nicht? Und wenn ich ja gesagt habe, dann sie hätten mich ausgewählt. Ja. Danach haben sie auch mich gefragt, dass du und deine Familie müsst Deutsch lernen. Deutschkenntnis ist sehr wichtig in Deutschland zu arbeiten. Richtig, aber Sie haben recht. Also Sie legen auch viel Wert
an die Familie, aber die Familie ist zu Hause. Wenn sie im Büro sind, dann also die Arbeit. Wenn sie arbeiten, dann arbeiten sie nur. Ich meine, dass wenn man ruhig ist, bedeutet, dass man in der Familie alles ruhig ist, kann man sich besser konzentrieren. Genau. Deswegen werden sie die Familie sehr wichtig. Richtig. Da haben Sie recht. Okay. Also vielen lieben Dank, Freunde. Wir haben ja viel geredet und es war wirklich so toll, so viele Meinungen, über so viele Firmen zu hören. Und wir sollten auch irgendwann eigenes Geschäft führen. Ich würde immer sowas motivieren. Vielen lieben Dank. Wir treffen uns morgen wieder. Morgen ist auch ein Tag. Okay? Bis morgen dann. Tschüss. Vielen Dank. Tschüss. Wiederhören. Ja, tschüss. Wiederhören. Vielen lieben Dank.